verbinde den Faden mit dem Lebensfaden und möchte den fortsetzenden, den langen Faden nehmen, wo ich so lange mitnähen kann, bis er wirklich zu Ende ist. Annegret Soltau wird im nächsten Jahr 80 Jahre und blickt dementsprechend schon auf eine lange Karriere zurück. Sie wurde aber im Laufe ihrer künstlerischen Laufbahn sehr häufig zensiert, was auch ihre Rezeption und Wirkweise eingeschränkt hat. Jetzt ist aber der Moment, wo die Welt endlich so weit ist für das Pionierwerk dieser Ausnahmekünstlerin. Soltau geht in ihrer Kunst immer von ihrem eigenen Körper, ihrer eigenen Biografie aus. Und sie bleibt sehr treu bei sich und schafft aber in dem Individuellen etwas Kollektives, nachher auch etwas Politisches. Soltau war ihrer Zeit sehr häufig voraus, insbesondere aber mit dem Thema Schwangerschaft und Mutterschaft. Diese beiden Werkkomplexe hat sie nämlich zu einer Zeit aufgearbeitet, wo das sonst niemand gemacht hat, und zwar in den 80er Jahren. Damit war sie eine Pionierin, eckte an und war aber auch eine Vorreiterin für viele feministische Künstlerinnen. Das war ja ein Thema, was für Frauen damals nicht aktuell war und auch gar nicht aktuell sein durfte. Von der feministischen Avantgarde galt es als Ende der künstlerischen Karriere. Man ist davon ausgegangen, dass wenn man Mutter ist und damit eben eine große neue Aufgabe bekommt, nicht mehr dazu in der Lage ist, parallel die Kunst durchzuführen. Annegret Soltau ist 1977 das erste Mal schwanger geworden und hat direkt das Thema in ihre Werke integriert. Dabei hat sie sich sehr unüblich an das Thema herangewagt, indem sie auch ihre ambivalenten Emotionen zu dieser Zeit in ihren Werken visualisiert hat. Dass man sich selbst als Frau ein Stück weit auch aufgeben muss, nicht mehr nur für sich selbst verantwortlich ist, sondern es eine große neue Aufgabe ist, die auf einen zukommt. Ich sehe mich nicht als Fotografin, sondern ich bearbeite das Foto mit Techniken, die ich vorher in der Grafik gemacht habe. Die Fotoradierung ist eine ganz besondere Technik, die Soltau selbst entwickelt hat. Und zwar nutzt sie dafür ein Negativ eines Abzuges und ritzt in dieses Negativ feine Linien ein. Sie macht dann von dem Negativ wieder einen Abzug, den wir dann nachher auch sehen, und fängt dann das Negativ an, wieder weiter zu bearbeiten. Und jeden Bearbeitungsschritt krönt sie immer mit einem Abzug. Im Endeffekt löst sich das Negativ immer weiter dadurch auf und wird am Ende sogar zerstört. Der Faden findet erstmals Einzug in ihr Œuvre in den Papierarbeiten, also tatsächlich noch gar nicht als schwarzes Nähgarn, und kommt erst über die Performance überhaupt als physisches Objekt in ihr Werk. In 1976 hat Annegret Soltau ihre erste Performance aufgeführt, permanente Demonstration, wo sie mit dem schwarzen Nähgarn Personen miteinander in ein gemeinsames Netz einhüllt. Bewegt sich jetzt einer der Personen, spüren alle mit ihr Verbundenen diese Berührung und empfinden quasi etwas Kollektives. Auch in ihren Fotovernähungen zeigt sich das Verbindende. Sie reißt Fotografien auseinander, zum Beispiel von ihren Familienmitgliedern, und näht sie dann wieder neu zusammen. Das Nähgarn hat bei Annegret Soltau eine ganz besondere Wirkkraft. Wir sehen darin erstmal ein schwarzes Nähgarn und damit verbinden wir ein weibliches Handwerk, das Nähen. Was viele aber nicht wissen, Annegret Soltau hat eine Zeit lang als OP-Helferin in der Unfallchirurgie am Hamburger Hafen gearbeitet und hat dort beim Vernähen von Wunden geholfen. Sie zerreißt zwar Fotografien, aber fügt diese nachher durch den schwarzen Faden wieder zusammen, heilt, verschließt Wunden damit. Ich nähe ja nicht wie eine Handarbeitslehrerin oder die Handarbeiten, die echte Handarbeit machen. Deshalb geht es auch so gegen die Rolle der Frau. Die wollte ich nie annehmen. Zum ersten Mal wurden meine Bilder zensiert bei einer Ausstellung, die hieß Die Ästhetik im Alter. Für mich war es ein positives Bild, was dann als sehr hässlich dargestellt und zensiert wurde. Das Bild wurde abgehängt. Ja, ich war sehr erschrocken darüber.
Ich hatte das gar nicht so wahrgenommen, weil es ja auch meine Familie war. Ihr Werk wurde häufig in den Medien besprochen, allerdings immer im Hinblick auf die Zensur und gar nicht so sehr auf das künstlerische Werk an sich. Zuletzt wurde sie 2011 sogar noch zensiert. Viele empfinden Solthaus' Werke als brutal, hässlich, gar grotesk. Das hat auch etwas mit ihrer Technik zu tun, denn wenn man Fotos zerreißt, dann geht das ins Innerste. Und damit hat das Zerreißen eine besondere Wirkmacht. Mir ist besonders wichtig, dass wir alle verstehen, dass Solthaus' Werk nicht nur brutal ist, nicht nur das Zerreißen im Vordergrund steht, sondern eigentlich das Wiederverschließen, das Vernähen und dass der einen zutiefst empathischen Blick auf den weiblichen Körper, aber letztlich auch auf die menschliche Existenz im Allgemeinen wirft. Das Thema Identität zieht sich eigentlich durch das ganze Werk von Soltau und mündet in der Serie Personal Identity. Sie verwendet hier eine vergrößerte Passfotoaufnahme ihres Gesichts und hüllt das Gesicht allerdings aus und näht darin Fragmente ein aus ihrem Alltag. Diese offiziellen Sachen, Ausweise. Und die letzte Urkunde wird sein meine Sterbeurkunde. Das soll meine Tochter dann einnähen. Sie untersucht so, wie vielfältig und vielschichtig das eigene Selbst ist und woraus es eigentlich konstituiert ist. Wir haben die Ausstellung sehr eng mit der Künstlerin Annegret Soltau gemeinsam konzipiert und sind dafür sehr häufig in das Studio von Annegret gefahren und haben dort gemeinsam mit ihr Werke ausgewählt und hatten so auch die Möglichkeit, jetzt hier im Städel Arbeiten zu präsentieren, die vorher noch nie der Öffentlichkeit gezeigt wurden. Ich finde es sehr großartig, im Städel auszustellen. Das macht mich sehr glücklich, ja.